Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Unplanmäßiges Video. Ihr wisst ja, am Sabbat oder Samstag gibt es von mir eigentlich keine Vlogs. Das ist auch kein richtiger Vlog, sondern ja, wir hatten ja heute, habe ich ja gestern schon erwähnt, deswegen war ich auch gestern den ganzen Tag am Wuseln in der Küche und habe jede Menge gekocht und gebacken. Wir hatten heute einen Pfadfinder-Gottesdienst. Einen richtig schönen Pfadfinder-Tag eigentlich, nicht nur Gottesdienst, also die Pfadfinder haben heute den kompletten Gottesdienst gestaltet und danach gab es gemeinsames Mittagessen und danach haben wir einige Spiele gespielt. War super schön, wir haben jetzt auch schon, 4:45 und wir sind erst so ungefähr vor einer halben Stunde nach Hause gekommen. Ich musste ja noch mein Auto abholen. Ich bin ja heute früh nur bis zu meiner Mutter mit dem Auto gefahren und von da hat sie mich mitgenommen, damit wir da in der Stadt, jetzt an der Gemeinde, nicht so dolle Parkplätze brauchen. Also das ist ja mitten in der Stadt, wirklich Innenstadt und es ist ganz mau, was Parkplätze angeht. Und ja, Dirk war ja schon gestern mit den Kindern hingefahren und damit wir nicht mit 2 Autos bis nach Lüneburg fahren, haben wir das heute so gemacht. Ja, war auch wirklich sehr schön. Ich bin zwar platt wie sonst was, also ich bin richtig kaputt. Den ganzen Tag seit heute um 8 auf den Beinen und vor allem solche langen Tage in der Gemeinde machen mich richtig müde. Es sind viele Menschen da und Kinder und Aktion und sonst was. Ne? Das ist natürlich nicht ohne, aber es war wirklich super schön. Wir hatten sehr viel Spaß gehabt und das Essen war auch total lecker. Nicht nur meins, natürlich war das, haben viele andere auch was mitgebracht. War richtig toll. Die Gespräche, die Spiele und Singen und alles, also richtig schön. Ich habe ein bisschen was aufgenommen. Nicht viel, weil da doch schon einiges an Kindern war, ne? Vor allem so auf der Bühne. Aber das, was ich darf, also ich habe dann mit ein paar Eltern gesprochen, werde ich euch versuchen jetzt zusammenzuschneiden, damit ihr so ein bisschen Einblick bekommt, wie so ein Pfadfinder-Gottesdienst oder so ein Pfadfinderstunde am Nachmittag abläuft. Also war interessant. Ich hoffe, es ist für euch auch interessant. Und bevor ich das euch alles einspiele, wollte ich natürlich euch auch noch den Kalender zeigen, und die Kalender zeigen. Ich habe gerade meine Türchen aufgemacht. Im Nussfruchtkalender gab es Mandeln naturbelassen wieder. Im Pflegekalender von Alverde gab es Haarspitzenbalsam mit Bio-Avocado, also so ein Ding. Lind hatte so eine kleine Kugel Schokolade wieder. Und von Favorina der Kalender, ne, der Adventskalender mit feiner Konfitüre und Honig steht drauf, hatten wir Heidelbeerkonfitüre extra. So schaut's aus. Ja, also wieder ganz viele tolle Sachen. Ja, mir wird heute auch nicht passieren. Vielleicht essen wir noch irgendwas. Von meiner Suppe ist nicht wirklich viel übrig geblieben. Muffins, die ich mitgenommen habe, sind auch alle. Also war richtig schön. Mal gucken, was daraus wird. Ich kann jetzt nicht so viel versprechen, was da jetzt auf der Kamera tatsächlich drauf ist. Habe ich jetzt noch nicht nachgeguckt. Ich werde jetzt versuchen, ein bisschen was für euch zusammenzuschneiden. Und ich hoffe, ihr habt Spaß dabei. So. Also viel Spaß und ich verabschiede mich dann auch gleich von euch. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann wie immer Daumen hoch. Abonnieren nicht vergessen, wer mag. Ich wünsche euch ein schönes restliches Wochenende, einen schönen 3. Advent. Bleibt gesund und wir sehen uns ganz bald wieder. Tschüss. Dieses Gottesdienstes ist das Lagerfeuer. Und deswegen seid gespannt, was ihr vielleicht schon über das Lagerfeuer wisst oder auch vielleicht, was ihr von uns noch über das Lagerfeuer lernen könnt. Wir hören jetzt einen Text von Isabel, ein Bibelvers oder 2 Bibelverse und danach singen wir auch schon unser erstes Lied. Genau, ich lese jetzt in 2. Mose 3, Vers 2 bis 3 aus der Übersetzung von Hoffnung für alle, falls jemand mitlesen möchte. Dort erschien ihm der Engel des Herrn in einer Flamme, die aus einem Dornbusch schlug.
Als Mose hinsah, bemerkte er, dass der Busch zwar in Flammen stand, aber nicht genauer niederbrannte. Merkwürdig, dachte Mose, warum verbrennt der Busch nicht? Das muss ich mir aus der Nähe ansehen. Feuer machen will, gibt es ja auch ein paar Sachen, die man bedenken muss. Also als ich Kind war, sicherlich kennen auch noch die Ältere das mit dem Ofen jeden Tag einheizen. Gab es noch keinen Ölofen oder Gas. Und da musste man auch ein paar Regeln beachten. Und so ist es beim Lagerfeuer oder Feuerschale auch. Was sind denn da so ein paar Sicherheitsmaßnahmen, die man beachten soll? Ihr könnt jetzt alle so mal mit überlegen, mitmachen. Ach, Matthias ist schon bereit. Ja, genau. Und zwar, also als Sicherheit ist sozusagen so, dass man immer das Feuer beaufsichtigen muss. Genau. Selbst wenn ihr eine Kerze zu Hause anzündet, wisst ihr, offenes Feuer sollte man nicht unbeaufsichtigt lassen. Ich habe das mal erlebt, als die Schulklassen ins Theater gegangen sind und ich dann als Hausmeister da an der Schule dann war, bin ich nochmal durchgegangen. Und in einer Klasse war wirklich vor ein paar Jahren nochmal so eine Kerze angegeben. Ne? Sind wir einfach weggegangen. Nicht gut. Ja, was gibt es noch so zu beachten? Zum Beispiel, wenn man draußen im Wald ein Feuer macht, wie sollte man da das Lagerfeuer absichern? Man darf nicht im Sommer Feuer anzünden, bei großer Hitze und so. Wenn die Waldstufe zum Beispiel, Waldbrandstufe ist, es gibt da so ein schönes Bild mit dem Eichhörnchen zum Beispiel, Waldbrandstufe 1, 2, 3, 4, ne, dann absolut nicht. Was muss man noch beachten? Die Kinder können ja auch noch mit hier so. Ich glaube, Isabel. Man kann Steine drum bauen. Man kann Steine drum bauen, damit sich das nicht ausbreitet. Ja, so ein Feuerring sozusagen mit Steine machen. Ne? Oder wenn wir auch manchmal auf der Wiese sind, was machen wir da? Dass nicht zu viele Funkspuren fliegen. Denn was? Nicht so viel Funken fliegen. Ja, also auch erstmal, manchmal stechen wir dann den Rasen direkt aus und setzen das nachher schön wieder genau ein, wo die Feuerstelle war. Und man sieht gar nicht, wo Feuer war. Das haben wir auch schon gemacht. Ja, man muss auch Wind beachten zum Beispiel. Ne? Manchmal macht man dann extra gar kein Feuer, wenn da in der Nähe was ist. Ein Funke reicht. Es gibt ein chinesisches Sprichwort, das heißt, versäumst du den Funken zu löschen, wirst du das Feuer nicht mehr her. Und so manche werden das bestimmt schon gelesen oder gehört haben. Ja, Wasser stelle ich dann zum Beispiel auch immer bereit, wenn mal was ist oder verbrennt. Auch noch ein Feuerlöscher und so. Genau. Und auch das Metall, zum Beispiel eine Feuerschale, haben sich manche auch schon verbrannt. Man sieht es nicht, aber es ist heiß. Oder wie alt der Ofen oder der Herd, der noch vielleicht nachglüht, ne? Und gar nicht zu sehen ist. Ja, das sind so ein paar Sachen. Dann haben wir ein bisschen Holz mitgebracht. Das Feuer lebt ja von irgendwas und das ist Holz. Ich habe hier mal Holz, auch Stroh und so. Genau, Brennmaterial. Fossile Brennstoffe heißt das ja heute so modern. Ja, das sind jetzt, sage ich mal, frisch gesägt habe ich hier das ist eine Tanne. Und hier sieht man so schön die Baumringe. Das ist was Tolles. Und da habe ich auch schon mit den Kindern sowas als Gesteck gebastelt. So, wir haben hier noch ein paar, hier könnt ihr mal so hochhalten, was dann so ist. Es gibt ja verschiedene Holzarten. Ihr kennt bestimmt manches an der Rinde oder an der Struktur. Es gibt hartes Holz, aber auch weiches Holz. Und wir haben hier verschiedenes, zum Beispiel, was könnte das hier sein, was der Arthur hier hat? Wir wollen jetzt gemeinsam wieder ein Lied singen. Deswegen können die Pfadfinder alle schon wieder auf die Bühne kommen. Wir singen das Lied Zünde an dein Feuer, Herr, im Herzen mir. Das ist Glauben Singen, die Liednummer 538, aber ihr seht den Text ja auch an der Leinwand.
Suppe kochen und kalt ist mir auch. Und diesmal wollten wir das Feuerholz vorbeibringen und der kommt einfach nicht. Das ist, muss man schon wieder auf ihn warten hier. Also bestimmt wieder irgendwie abgelenkt worden. Da hat bestimmt irgendjemand angerufen. Da kommt er. So Leute, ich habe hier das Holz gesägt für euer Feuer. Ach Mann. Hier. Das ist gutes Holz, aber ein bisschen zu groß. Ja, das soll doch lange brennen. Hartholz. Hast du nicht vielleicht ein bisschen was Kleineres mitgebracht? Ja, wir haben hier ein Stück schon gespalten. Guck. Oh, das sieht aber trotzdem noch ganz schön groß aus. Vielleicht noch einen kleinen Tick kleiner. Ja, zum Anzünden. Danke, Lennart. Ist das frisch gepflückt? Das sieht ziemlich grün aus. Also ich wollte eigentlich keine Rauchsignale geben hier. Also. Naja, mag sein. Das ist doch ein bisschen zu frisch. Ach, wir haben ja noch was anderes. Guck mal, was. Das ist besser, aber geht noch kleiner. Noch nicht zum Anzünden? Nein, wir haben noch ein bisschen was Kleineres gehackt. Super, Das ist sehr klein. das geht. Das sieht ja schon mal ganz gut aus. Aber ein Tick kleiner noch vielleicht, das wäre nicht schlecht. Ja, Maria hat auch aus dem Wald so schönes Fichtenreisig, knochentrocken. Das ist ja schon mal wunderbar. Das tun wir schon mal rein. Jetzt wollen wir aber noch was zum Anzünden, so was wie Papier. Sowas wie Papier. Haben wir sowas? Der Wald gibt alles her. Ah, das sieht ja aus wie Birkenrinde. Das ist wunderbar. Ganz feine Birkenrinde, wie Papier. Guck mal, das können wir jetzt hier so rein tun. Und dann packen wir Lisa mal die kleinen Stücke darüber. Bisschen stapeln. Kann Tuana mal anzünden. Wunderbar. Ja. Oh, es brennt. Wunderbar. Jetzt kann Dennis ja an warmem Feuer seine Predigt halten. Diese Jahreszeit tut das gut. So, seid ihr bereit für eine Geschichte am schönen warmen Lagerfeuer? Ja, sind wir. Ja. Der Dietmar, du hast schon vorhin so einen Spruch übers Feuer gesagt. Kannst du den nochmal sagen? Es gibt ein chinesisches Sprichwort, das heißt, versäumst du den Funken zu löschen, wirst du das Feuer nicht mehr her. Ich habe nämlich auch noch ein paar Sprüche gesammelt. Und dann, wenn ihr die kennt, schön, wenn ihr die nicht kennt, könnt ihr sie lernen jetzt. Und zwar, wer von euch hat schon mal gehört, ich bin Feuer und Flamme? Oder pass auf, dass du dir die Finger nicht verbrennst. Oder ich habe richtig Feuer gefangen. Oder wenn sich zwei Leute vielleicht nicht so gut verstehen, dann sagt man auch, ihr seid doch wie Feuer und Wasser. Oder wenn es jemanden gibt, der mal ganz gerne stänkert, musst du wieder Öl ins Feuer gießen. Oder den Spruch habe ich selber noch nie gehört, vielleicht ihr. Ist doch besser, als hinterher die Kastanien aus dem Feuer zu holen. Oder ich würde für dich durchs Feuer gehen. Oder auch mal, wenn es richtig losgeht, Feuer frei. Oder Vorsicht, spiel nicht mit dem Feuer. Und ein gebranntes Kind scheut das Feuer. Kennt ihr vielleicht noch irgendwelche Sprüche? Fallen euch irgendwelche noch ein? Ja. Ich mache die Feuer unter den Hintern. Es gibt ja 3 Dinge, denen man richtig lange zuschauen kann. Kennt ihr die? Denen man ewig zugucken kann. Hattest du schon, Ja. wir sind Feuer und Flamme? Ja, ganz am Anfang hatte ich das. Vielleicht habe ich es noch zu leise gesagt. Aber es gibt ja 3 Dinge, denen man ewig lange zugucken kann. Ne? Kennst du die? Ich würde sagen, so ein Feuer im Kamin, was brennt. Ja. Dem Meer, Wasser kann man nicht sagen. recht lange zugucken. Und das dritte, jemanden, der arbeitet gerade. Den kann man auch wirklich lange zugucken.
Aber wisst ihr, für mich ist irgendwie, wenn ich an so ein Streichholz denke, bin ich auf der einen Seite fasziniert und beängstigt gleichzeitig. Denn so ein kleiner Funke, andere Seite, ein kleiner Funke vom Streichholz und zack ist das Feuer an. So. Das kleine Hölzchen hier, was ich gerade hatte, reicht, um, wenn man es in den Ofen reinschiebt, das was du vorhin erzählt hast, um Papier zu entzünden und dann das Holz im Ofen und nach ein paar Minuten brennt der ganze, also nicht der Ofen brennt, sondern das Feuer im Ofen. Und dann hast du es im Wohnzimmer schön warm. Ich mag es mal dienstags zu Timo zu fahren, weil er dort immer seinen Kamin hat. Aber es gibt auch was anderes. Es gibt auch, das passiert ab und zu, ich war in der Schule, auf der ich war, ist das passiert. Manchmal brennt ein ganzes Haus oder eine alte Scheune oder die Turnhalle der Schule, wenn Kinder oder irgendwelche Jugendlichen vergessen haben, welches Potenzial so ein kleines Feuer eigentlich haben kann. Und wir haben es dann später gemerkt, die Turnhalle ist verbrannt, wir konnten keinen Sport mehr machen. Feuer ist für mich ein sehr faszinierendes Element. Feuer gibt Wärme, wie jetzt gerade. Und besonders im Winter genießen wir es, wenn es schön warm ist. Ja, auch zu unserer Zeit. Aber Feuer gibt auch Licht. Wer schon mal im Dunkeln in seinem Zimmer eine Kerze angemacht hat, wird das gemerkt haben. Wenn der Strom ausfällt, hatten meine Eltern und ich schon geplant, dass wir dann Kerzen anzünden. Und dann haben wir extra neue gekauft. Aber so große, ne? Damit die richtig Licht machen, oder kleine Teelichter? Lang, aber dünn. Ja. Aber mit Feuer kann man auch Kunstwerke machen. Ich freue mich, bald ist es wieder soweit. Ich denke da an Feuerwerk, an Silvester. Was für Bilder kann man mit Feuer am Himmel zaubern? Oder es gibt auch eine ganz besondere Saison, die ich feiere, die ich sehr mag. Das ist die Grillsaison. Mit Feuer kann man nämlich auch braten und kochen. Und etwas vom Grill schmeckt auch immer gleich viel besser. Aber mit Feuer kann man auch Metall schmelzen. Oder man kann Gold schmelzen und ganz wertvolle Kunststücke, Schmuckstücke damit kreieren. Und es gibt einen Bibeltext, den ich so sehr mag in der Bibel. Der hört sich ein bisschen beängstigend an, aber ich glaube, der hat etwas ganz Schönes in sich. Und zwar hat das Jesus selber gesagt in Lukas 12, Vers 49. Da sagt Jesus, ich bin gekommen, Feuer auf die Erde zu werfen. Was wollte ich lieber, als dass es schon brennt? Hört sich erstmal beim ersten Mal an ein bisschen, okay, Jesus, warum gleich so radikal? Aber es hat einen besonderen Zweck. Ich lese es nochmal vor. Ich bin gekommen, Feuer auf die Erde zu werfen. Was wollte ich lieber, als dass es schon brennt? Jesus redet nämlich mit seinen Jüngern über den Sinn und Zweck, über sein eigenes Kommen auf dieser Welt. Und er spricht in diesem Abschnitt über das, also was im Folgenden noch im Text da steht, darüber, was auf ihn selber zukommt. Und dass er diese Zeit, die auf ihn zukommt, die ganz schwer für ihn sein wird, aushalten muss. Jesus muss nämlich sterben, er wird noch verraten und nach seinem Tod wird das Feuer, von dem er hier in diesem Bibeltext spricht, erst richtig entfacht. In der Bibel gibt es nämlich ein Fest, was wir auch so Ende Frühling, Anfang Sommer feiern, und zwar ist das Pfingsten. Und das kommt aus dieser Zeit. Das Pfingsten war nämlich so der Anfang von dem Feuer, was Jesus entzünden wollte. Denn zu Pfingsten ist der Heilige Geist gekommen und ist auf die ersten Christen gegangen. Das Feuer, von dem Jesus hier spricht, ist auch ein Zeichen für den Heiligen Geist. In Jerusalem fing es nämlich an zu brennen und breitete sich über seine Jünger aus. Und bis heute merken wir noch, wie dieses Feuer brennt. Auf allen Erdteilen.
Jesus möchte auch bei uns heute nicht nur dieses Feuer entfachen, sondern auch ein Feuer, was in uns brennt. Brennt es bei uns? Oder vielleicht noch nicht? Bei dem einen brennt es vielleicht mit einer lodernden Flamme, und das zeigt sich in seiner Begeisterung. Denn diese Flammen sind sichtbar. Aber dieses Feuer, was Jesus entfachen möchte, kann auch mit einer heißen Glut in unserem Herzen brennen. Da sieht man vielleicht nicht auf den ersten Blick, ja, aber die Glut ist richtig heiß. Aber man merkt es, wenn man diesen Menschen wirklich begegnet. Und wo Feuer ist, das wissen wir, da ist es auch heiß. Da bewegt sich etwas. Und das Feuer will uns erfüllen mit seiner Wärme. Das Feuer von Jesus will uns auch mit Licht erfüllen. Wir haben es auch vorhin gesungen. Unser eigenes Leben soll von diesem Licht erfüllt sein. Denn wo Licht ist, da sieht man auch den Weg. Und man kann vorwärts gehen und Schwierigkeiten überwinden. Mit Hilfe dieses Feuers in unserem Herzen. Sondern erst entfacht werden soll. Das, was Menschen weitererzählen, was in der Bibel zu lesen ist, das hat weiterhin den Charakter eines kleinen, geduldigen und zerbrechlichen Streichholzes. Es kommt nur darauf an, dass wir uns trauen, Menschen dieses kleine Streichholz weiterzugeben. Das Feuer des Glaubens, was in uns entfacht ist. So möchte ich euch erstmal jedem mal so ein kleines Streichholz geben. Aber aufpassen, es hat viel Potenzial. Wisst ihr, es gibt eine Geschichte aus Apostelgeschichte 4, wo zwei Leute, Petrus und Johannes, in Jerusalem unterwegs sind und sie heilen gerade Menschen. Und weil sie das im Namen von Jesus getan haben, was nicht jedem damals geschmeckt hat, sind die Wachen gekommen von der Stadt, die Leute, die da aufgepasst haben, haben sie gepackt und haben sie vors Gericht gebracht. Und dort vor Gericht ihnen wurde Folter und Tod angedroht, wenn sie nicht endlich damit aufhören, von dem zu erzählen, was sie erlebt haben und weiter Menschen zu heilen. Und was das Interessante ist, was Petrus und Johannes dann gesagt haben, ist, wir können es ja nicht lassen, von dem zu reden, was wir gesehen und gehört haben. Und ich finde das sehr interessant, denn Petrus hat noch ein paar Tage davor nicht getraut, am Lagerfeuer, als er dort saß, als Jesus gefangen war, irgendwelchen Mägden und irgendwelchen Leuten, die dort saßen, von Jesus zu erzählen. Ein paar Tage davor hat er sich noch nicht getraut. Und Johannes, ich stelle mir als sehr zarten Typen vor, der nach der Auferstehung sich nicht getraut hat, rauszugehen. Diese beiden Typen stehen auf einmal vor Gericht und haben so einen Mut und sind so begeistert und leidenschaftlich für Jesus und stehen für ihn ein, ohne Rücksicht auf Verluste zu haben. Und da habe ich mir die Frage gestellt, ich glaube, es ist das Feuer Gottes, was diese Person angesteckt hat. Es hat ganz klein angefangen, aber es ist ganz groß geworden. Ohne dieses Feuer war das unmöglich für diese beiden, diesen Mut zu haben. Und ich sage für mich persönlich, ich will auch dieses Feuer in mir haben. Und ich will auch diesen Mut haben. Und ich will mich auch anstecken lassen. Und ich hoffe, dass wir uns alle anstecken lassen wollen von diesem Feuer, was so viel Potenzial in sich trägt. Amen. It's
Die sind aber schneller. Eigentlich darf man nur einmal sagen, ja? Na. Das ist aber gemein. Ja. Ich dachte aber auch an. Hallo David. Aber Alex, du musst doch... Alex muss es noch übersetzen. Alex, merk es dir einmal nur. Alex. Das muss da auch noch zu Ende gehen. Die sind alte Menschen, die brauchen länger. Die hören nicht mehr so gut. Die hören nicht mehr so gut. Ich hab's verstanden. Da muss irgendwas kaputt gegangen sein. Ey, nicht nochmal! Das sind ältere Menschen. Nee, ist aber nur noch was. So, okay. Erstmal, was ist bei Alex rausgekommen? Ein gutes Gottesdienst. Okay, was ist hier rausgekommen? Vergesst den Ältesten. Vergesst den Ältestendienst. Okay. Tatsächlich war es Pfadfindergottesdienst. Okay. Aber, also Pfadfindergottesdienst. Aber jetzt, weil wir müssen ja fair bleiben, ja, denkt sich Valentina ein russisches Wort aus. Oh, das ist ein Spaß. Ich kann das nicht mehr aussprechen. Ich bin hier. Ich bin hier. Nastrovje. Nicht so kompliziert. Holla! Ah, nee, das ist gar Die Deutschen mit russischer Sprache jetzt. Wird lustig. Keiner von denen hier kann das. Das ist das Spiel. Was du gehört hast, musst du weiter sagen. Lieber die Mayu. Das ist, was ich das geschrieben hatte. Irgendwie ist das. Ich habe so ein Gefühl, dass. So. Ich habe sehr großes Gefühl, dass es falsch ist. Also wir wissen schon mal, dass hier die Post viel schneller ist als dort. Die fangen ja auch an. Die Seite ist richtig unfair. Okay, gut. Fang du mal an. Was hast du? Interesni Ivo. Okay, was hast du gehört? Was? Ganz laut? Preisdienst Liter, ja? Und das heißt wahrscheinlich Pfadfindergottesdienst, oder? Das war ja unfair. Die können das ja alle fast auf der Seite. Dafür mussten die Hier davor- sitzt komplett deutsche Dafür Seite. mussten die davor das. Okay, aber wir machen das ganz neutral. Ist auch überall gleich. Apfel. Apfel, nee, das heißt bestimmt was anderes. Nein. Kiwi ist auch überall gleich. Ja, alles schon. Banane, Ananas, Kiwi und Mango, was mit Mango? Mango? Mango ist auch. Ja, gut. Also, Aprikos. Banane, Ananas, Kiwi, Mango. Ja. Ich teile das jetzt ein. Ja. Eins. Wir fangen mal rostig an. Der ist groß. Banane. Ananas. Kiwi. Mango. Banane. Ananas. Kiwi. Mango. Banane. Ananas. Kiwi. Mango. Banane. Ananas. Kiwi. Mango. Okay. So, die Regel ist die, ich bin das Schweinchen in der Mitte und ich sage jetzt eine Frucht und dann müssen alle Leute, die diese Frucht haben, aufstehen und sich einen anderen Platz suchen. Когда он называет один круг, поняли, надо вставать и поменяться местами. Genau. Also, wir probieren das jetzt mal. Ich bleib mal still stehen, damit ihr das wisst. Also, ich sage jetzt Ananas. Ich weiß nicht, wie schwierig zu übersetzen. Kiwi.
Genau, wer kann Stuhl nimmt mit. Also ich spiele jetzt hier eine lustige Weise für euch, ja? Und wenn ich aufhöre zu spielen, müsst ihr euch hinsetzen. Он сейчас играет музыку, и когда он закончит играть, все садятся, один стул меньше, так что кому-то придется стоять. Auf jedem Stuhl immer nur eine Person. Один человек на стул. Und einer bleibt übrig, der schaltet aus und dann gibt es einen Stuhl raus und dann werden es immer weniger Stühle. Und weniger Personen. Okay? Ist noch einer frei? Okay, dann nehmen wir raus. Und Dietmar räumt wieder einen Stuhl weg. Christian! Ihr habt zu viele Stühle. Nee. Nee, dann wollt ihr nur mal Plätze teilen. Marschieren oder laufen. Laufen, stehen bleiben. Ich erkläre erst das Spiel, ja? Also, bei Peter Paul geht es so darum, dass an einer Stelle vorne ist, und wenn ich erkläre, ist hier natürlich vorne, und ich bin Peter, und dann geht es um Reihe, dann ist das hier Paul. Erklärst du? Peter, Paul. Du musst übersetzen. Если он говорит спереди фона, это спереди. И идет сейчас по очереди. Первый это Peter, второй Paul, потом Peter, потом Paul. Genau. Und dann seid ihr einfach nur durchnummeriert. 1, 2, 3. So, jetzt müsst ihr in einem bestimmten Rhythmus mitklatschen. Und zwar als erstes auf die Oberschenkel, dann in die Hände, dann hier schnipsen und dann da schnipsen. Das üben wir noch mal ein bisschen. Und. Aber das macht ihr gut, ihr seid ein Naturtalent. Also alle Naturtalente. Okay, ist klar, ne? So. Und jetzt Folgendes. Jetzt ist immer einer dran. Als erstes ist immer Peter dran. Und man nennt beim Schnipsen, beim ersten Schnipsen seinen Namen oder Nummer und beim zweiten Schnipsen die Nummer oder den Namen, wo es als nächstes hin soll. Damit ihr gut reinkommt, gibt es immer die Regel, dass als erstes ich Peter Paul sagen muss und Paul sagt dann Paul und dann irgendeine Nummer. Und derjenige, dessen Nummer genannt wird, muss dann natürlich seine Nummer sagen. Also wir machen das mal kurz zwischen Peter Paul und 23, damit ihr es sehen könnt. Das ist auch gleich also. Peter Paul. Paul 23. 23, Peter. Peter 23. 23, Paul. Okay, soweit? Ist soweit klar? Знаете, что надо делать? Вы так нажимаете, когда Ich frage mich immer nur, warum es Spiele gibt, wo man denken muss. Weil es auch Spiele gibt, wo man sich bewegen muss, und jetzt gibt es ein Spiel, wo man denken muss. Und bewegen, ich muss die Hände bewegen. Okay, die erste Runde ist noch
Gratis. Gratis, also ohne dass man rausfliegt. Ja, bis jetzt verstanden habt. Okay, und los geht's. Peter, Paul. Paul 14. 14, 15. Genau, jetzt wärst du dran gewesen. 15 und dann 1 zum Beispiel. Okay? 15 и потом любой номер. И Oder тот, чей Paul. номер называешь, тот по очереди. Okay, das war ja noch eine zweite Übungsrunde und dann wird's ernst. Du kannst ja den Rhythmus Еще один раз Ich bin ganz langsam. Nee, das ist schnell. Okay, ich mache noch langsamer. Eine Zeitlupe. Peter, Paul. Paul 13. 13, 10.